jetzt mein Geburtstagsgeschenk. Das Costaboard. Und das muss natürlich jetzt erstmal ausgepackt werden. So, dann schauen wir mal. Das gute Stück. Hier auf. Dann hier auf. Und dann können wir es hier schon öffnen. Tada! Lieferschein. Und das Tor. Schön eingepackt. Ich habe das Prisma mir ausgesucht. Sehr schick. Hier zwei Knöpfe drin sind. Das ist natürlich nicht so schön, aber kommt wahrscheinlich noch ein bisschen mehr rein. Ne? Hier nochmal Schutz für die Ecke und die Rolle dazu. Kork, abgerundete Ecken. Sehr schick. Ja, das war's schon. Mehr ist gar nicht drin und mehr ist ja auch nicht von Müll.